Hey. Yeah! Yeah! Und geht schon. Und noch einmal. Boah, Julian, jetzt auch du irgendwas. Und Julian springt drüber mit einem Doppelsalto. Das war ein Doppelsalto. Jetzt sprich drüber. Ja! Das ist das riesigste Feuer. Oh! Er rennt durch! Da hat so ein Beil auf Zeiten. Er steigt da drauf, der Trottel, der Depp, der Hurentrottel. Du Depp! Du bist so fett.